Hi Leute, heute zeige ich euch, wie man die erste Schicht lösen kann. Es müssen die 4 Ecksteine am Boden eingefügt werden. Jetzt suchen wir einen weißen Stein an der oberen Schicht. Wie hier zum Beispiel, das ist der idealste Fall, wenn die Weiß zur Seite schaut. Das wäre blau-rot. Der blau-rot-weiße gehört hierhin. Also drehen wir den so lang, bis er an der Stelle ist. Dann als Eselsbrücke sage ich zu dieser Weiß immer das Auge. Das Auge schaut dich an. Dann drehen wir die oberste Schicht nie nach hinten, sondern zur Seite. Machen die rechte Seite nach oben, wo der Stein reingehört. Drehen ihn zur Seite und wieder nach unten. Und schon haben wir den ersten Stein gelöst. Nun kommen wir zum zweiten Stein, den wir lösen wollen. Suchen wieder in der obersten Schicht, in dem Fall hier, da wäre die Weiß oben, Blau und Orange. Drehen den so weit, bis er an der Ecke ist, wo er reingehört, in dem Fall hier. Dann müssen wir die Weiß zur Seite bekommen. Also rechte Seite um 90 Grad drehen, oben einmal drehen und dann die rechte Seite wieder zurückdrehen. Das darf man auf gar keinen Fall vergessen, damit das weiße Kreuz wieder zusammen ist. Somit haben wir das an der Seite wieder und somit drehen wir den wieder dahin, wo er reingehört. Und das Auge schaut dich wieder an. Dann drehen wir ihn wieder nicht nach hinten, sondern zur Seite. Machen links diesmal nach oben, wo er reingehört. Drehen ihn wieder zurück und wieder runter. Und somit ist schon der zweite Stein gelöst. Nun suchen wir den dritten Stein in der obersten Schicht. In dem Fall hier wäre die Weiß schon an der Seite. Grün und Rot. Drehen wir zu Grün und Rot. Das Auge schaut dich an. Nicht nach hinten, immer zur Seite. Drehen wir links nach oben, wieder zurück und fertig. Jetzt fehlt uns nur noch ein Stein. In dem Fall wäre hier auch an der Seite die Weiß, Orange und Grün. Drehen wir zu Orange und Grün. Auge schaut dich wieder an, nicht nach hinten, immer zur Seite, nach oben, wieder zurück und nach unten. Und somit wäre die unterste Schicht fertig gelöst. Noch einmal nur zum Zeigen. Wer motiviert genug ist, den werde ich 2 Beispiele zeigen, wie man den weißen Stein hinten an der untersten Schicht reinbekommt.
Viel Spaß beim Cuben!